Liebes Christkind, früher als Kind war alles ganz einfach. Ich habe mir was gewünscht und du hast es mir gebracht. Dann bin ich älter geworden. Und du auch. Und auf einmal waren die Dinge nicht mehr ganz so einfach. Deshalb habe ich noch einen Wunsch an dich, liebes Christkind. Mach einen Hörtest, Papa. Damit es wieder so wie früher ist. Familie macht mehr Spaß, wenn man sie versteht. Familie macht mehr Spaß, wenn man sie versteht.